mal wieder. Kunn i durch die Dür schon gehn? Ja. Wo sin die Karten eigentlich da in dem Dings? Ach so, ja. Ja, weil i noch gar kee Karten net hab. Gehn mer einfach mal da eini. Sehn mer, was da dabei rauskommt. I weiß bloß, dass da en Haufen Zombies sin. Ah, so macht ma das. Jetzt hab i aber en Scheiß gebaut. Weil ja. Genau. Was hab i denn eigentlich gemacht vorher? Warum hab i die Pistolen ausgetauscht? Ich weiß nicht, warum du die Pistolen ausgetauscht hast. Keine Ahnung. Was machst du da überhaupt? Weg mit dem Stars-Graffe. Warum tust du die weg? Braucht ma nimmer. Haben ma ja Buffen da. Ja, aber. Weil. Ja, schon Sachen oder so. Ich glaub, der hat Munition, wenn ich mich nicht täusch. Doch nicht. Irgendwo liegt da Munition in dem Raum, das weiß ich ganz genau. Da hinten am Eck. Da liegt e Pistol. Kommt wieder hin. Hä? Was deppert? Ah, sag ich doch, dass da Muni liegt. Fix. Her mit dem Scheiß. Die find ich so geil, da. Die Karten. Ja, genau. Geht's doch eh gleich in die Gegend, oder? Wo's die Pumpgun gibt. Gute Frage, nächste Frage. Ich glaub, ich war da irgendwo in dem Guy. Ja, warum tust du die Pistolen weg, Mann? Weil ich die nicht mag, Graffe. Stimmt. Jetzt so viel Gewehrmunition, oder was? Das wird einfach verbraucht. Oder wie? Du kannst bloß einen mit der Pistole schon, sonst hast du keinen Inventarplatz. Da drinnen, da gibt's jetzt nämlich gleich. Schieß, Billy! Weil das jetzt Billy machen los. Ich bin bloß einmal im Anschlag, damit ich ihm eventuell helfen kann. Ah, der macht die schon platt. Der ist da fit. Oder auch nicht. So, ne? Was haben wir denn noch? Ah, ja, das drum. Das drum, okay. Ah, das sind meine Kanister. Da haben wir das Dings, der Bums da. Her damit. Das ist nämlich eine gescheite Pumpgun. Buffen. Austauschen. Zack, rüber. Zack. Den einen Schuss verschießen wir noch bei der Rebecca. Das nehmen wir auch mit. Das ist aber nicht wahr, haust jetzt auch weiter, oder was? Ja, den einen Schuss verschieß ich aber noch, dann leg ich's ab. Billy nimmt nur die Statue mit. No. Steuerungswert. Ja. Ja, die können wir derweil schon mal auf die blöde Waage stellen. Wo sind sie? Wo haben wir gar keine Karten mehr? Sind da schon alle gesucht? Aber da ist jetzt noch nichts, gell? Da ist der blöde Heizungskeller, wo das Gas ausströmt. Da. Schau wieder drauf. irgendeinen komischen Schaden auf oder irgendwie so. Ja, da mag ich jetzt irgendwie noch net hin. Jetzt schau ich mal da, aber ich glaub, da geht's zum depperten Raum runner, gell? Da gibt's nix da hinten. Spuckt bloß das blöde Gas da aus. Geh mal auf die Seiten da weg. Also mit dem Feuerzeug anzünden, das Gas. Nein. Das Feuerzeug geht ja noch net mehr. So. Scheiß, kann ich dazu sagen? Ja, ich weiß schon, das muss man auffüllen, Alter. Genau. Switch mal. Und aber da bin ich in der Statue, gell? Ich geh jetzt net eher auf hier. Aber doch schnell zu Rebecca switchen. Ablegen, ja. War da eigentlich net in der Eck noch Munition gelegen? Nein, das war bei Mercenaries, glaub ich. Da war da irgendwas gelegen. Aber da war keine Munition, ich glaub, ein Eagle oder so. Ein Eagle. Starren wir mal da mal. Ist der mal dabei, da ist gescheit aufgeräumt. Da schau her. Wo geh ich als erstes hin? Tja. Ich tendier irgendwie zu der. Die da hinten. Komm, Becky, lauf. Schauen wir uns, was jetzt da drin haben. Gucken wir mal, was da ist. Ein Dokument. Schon wieder kaum lesbar. 0815. Die hab ich so weggeschrieben, wie ich es gesehen hab, das erste Mal. Ja, 8:15 Uhr, aber. Weil es so schön heißt, 0815. Ja, genau. Haha. Schauen wir erst mal, was da los ist. Ah, scheiße, nichts zum Anzünden. Da kommen natürlich gleich die kreisligen Krähen rein. Aber ich bin bloß bei einer Szene in dem Spiel, ja, richtig derb, da kommt wieder so der Schreck rein, ich hab erst einmal die Augen, das ist ja erst einmal, boah, ich hab richtig mein Herz gespürt, weißt du, also so wie wenn's rausgefallen wär. Na gut. I'll go. Okay. Machen wir so, weil sonst verschwendet der Depp bloß wieder Munition für die blöden Krähen. So, ja, draußen bleiben. Kann ja kein Unheil anrichten. Ja, genau, die kreislige Kurbel, die brauchen wir eh da draußen. Lauter ein Wolf, ha? Ah, Hilfe! Lass schnell, dass ich mal die anfurzen. Das ist ein Depp. Und der antwortet dann HDGDL. Weißt du, was das heißt? Weißt du, was HDGDL heißt? Was heißt das? Was ist HD? HDGDL. Ja, die ganze Kultur. Nein. In dem Fall, das heißt halt der Goschendeppers-Luder. Ja, glaub ich, liegt Muni. Muni für die Becky. Das Farbbandi nehmen wir noch nicht mit, oder? Pass mal auf. Gucken nochmal. Karten waren mal Geschichten, gell? So fix. Pass auf, das mach ich ganz anders. Ja. Ach nee, sag an. Egal, geh auf die Seite, sonst wär ich narrisch. So, der will das Farbband mit. Weil, ich glaub, wenn man unten die Leiter aufgeht, kommt man doch bei dieser Türe da wieder rein, gell? Oh, ja. Ich glaub schon. Dann starten wir dann nämlich jetzt nach unten. Ich weiß jetzt nicht, wann der nächste Leech kommt. Vorsichtshalber mal. Aber diesmal schmeiß ich's selber. Depperte Billy. Schmeißt's mir auf. Und dort schaut fast genauso aus, die Eingangshalle, wie im Remake. Das war bestimmt derselbe Architekt. Ha. So, Farbbänder, ah, 12 Farbbänder. Passt. Was hat die Becky dabei? Die ist bummvoll. Das braucht sowieso der Billy. Genau. Und dann laufen wir bis zu dem Raum hinten und machen dann mal wieder einen Schnitt. So, und ein Schnitt. Haben wir auch schon wieder.